Salut miteinander, heute sauber kommt der Daniel Morgan in unserem Fach Auto Fresh, aber zuerst reden wir vom Phänomen. Immer mehr Leute gehen in Secondhand-Läden für ihre Kleider zu kaufen und nach dem Confinement haben die Leute aber auch mehr Sachen gegeben. Seitdem laufen die Läden sehr, sehr gut. Das war der See. Silvana Husser ist richtig einkaufssüchtig. Rock, Hosen, Schuhe oder Sock, sie geht jede zweite Woche Kleider einkaufen. Ich habe eine Freude, eine richtige Freude für das Schuhe. Vous avez 50 centimes, non? Oh, mais regarde. J'adore ça. Schuhe. Der Einkaufsbummel macht sie aber nicht im klassischen Geschäft, Je suis raisonnable aujourd'hui. sondern in dem Zweithand-Kleiderladen gerade neben Kulmach. Wir s'habiller alle Tage immer anders. Ah ja, au lieu d'acheter einen Rock für 55 €, moi j'en achète 10 da. Hier findet sie vor allem für sie und für ihre ganze Familie. Seit Jahren kommt das Pärchen fast nur noch in diesem Laden. Was sie anzieht, sind spottbillige Preise. Wir gehen fast nie mehr in einen klassischen Laden. Warum? Ja, warum? Weil es viel teurer ist, schon für Anfang. Und wir haben gern, was existiert, dass es weiterst geht. Seit ein paar Jahren hat sich das Bild von Zweithand-Kleiderläden total verändert. Jetzt kommen immer mehr Leute. 2019 hat der Laden doppelt so viele Kunden gezählt als vor 10 Jahren. Das heisst 85 Personen, die hier einkaufen, jeden Tag. Seit 2 Jahren finde ich es immer jüngere kommen. Immer jüngere Klienten. Wahrscheinlich die Eltern, die schon vorher gekommen sind. Und sie haben jetzt die wohnen nicht nur. Ja, seit 2 Jahren ist es richtig Tendance für in die Friedrich zu kommen. Là, j'ai une petite robe à 2,50 €, là, celle-là. Une belle veste, 40 € vrai cuir. Hein. Attention, j'en ai jamais eu de ma vie. Hein. Et puis un joli sac, là, à 8 €. Parfait, non? Wenn immer mehr Leute ins Laden gehen, wird auch viel mehr gespendet. Bei Emmaus in Scherwiller wird der Container jeden Tag 2 bis 3 Mal geleert. Pro Jahr sind es 500 Tonnen Stoff insgesamt. Das alles kommt, was die Leute bringen. Wenn jemand gestorben ist oder was sie wandeln oder okay, es nicht weg, weil es recyclieren. Ne? Dann wird alles aussortiert, entweder wird es verwertet oder verkauft in einer Boutique. Doch nach dem Confinement sind so viele Sachen angekommen, als die Angestellte gar nicht mehr nachkommen mit der Aussortierung. Eine solche Situation hat Emmaus noch nie erlebt. Das ist alles, was angekommen ist, was noch nicht sortiert ist. Das ist noch nicht sortiert worden und die ganze Arbeit ist noch zu machen. Mit allem drin. Schuhe, Säcke, Walislen, alles. In der 3 Läden von Emmaus in der Gegend von Schlettstadt werden 75 Tonnen Kleider verkauft jedes Jahr. Die Boutique in Scherwiller ist schnell gemacht worden während dem Confinement. Seit sie wieder auf ist, kommen noch mehr Leute als vorher. Sie kommen, weil es billiger ist. Das ist ein Fakt. Nicht? Sie kommen aber auch, weil wir Modedings haben, Modekleider. Und noch sind es Leute, die die Umwelt beschützen wollen. Ça, c'est trop petit pour toi. T'es un petit pupus. Viele von den Leuten, die hier kommen, sind treue Kunden und freuen sich richtig, in einem Zweithandladen zu einkaufen. Ich sage immer, Emmaus kommt nur meinen Kindern. Wenn ich Zeit habe, wenn ich mit einem Kleinkind, wenn ich Zeit habe, Emmaus ist meine Sorte. Immer. Und wenn ich nicht gut bin, also, wenn ich nicht die Moral habe, was machen wir? Gehen in Emmaus und alles ist gut. Und jetzt treffen wir durch Daniel Morgan. Gestern haben wir seine Frau gesehen in unserem Frach oder Fresh. Jetzt kommt er dran. Es geht los.
Ich bin der Daniel Morgan und ich bin Möbelschreiner von Beruf. Bist du frach oder frisch? Enterfrach. Mit wem? Ja, mit meinen Arbeitskollegen manchmal und als mit meiner Frau. Ja. Wo hast du Elsassisch gelernt? Daheim mit meinen Eltern. Das ist meine Muttersprache. Und was ist das Elsassische für dich? Das Elsassisch ist alles für mich. Also, es ist meine erste Sprache. Voilà. Hast du ein Lieblingswort? Nach dem Regen kommt die Sonne. Holz oder Metall? Holz natürlich. Warum? Ja, es ist schon mein Beruf und Holz ist für mich alles. Ich bin ein richtiger Holzwurm. Frankreich oder Schweiz? Schweiz. Ich arbeite dort und es ist mein Nachbarsland und ich bin Elsasser und die Schweiz ist näher als Frankreich. Sungöi oder Gruma Elsass? Sungau. Warum? Ich bin ein Sungauer und bleibe ein Sungauer. Was hast du gern im Sungöi? Sungau, unsere wunderbare Gegend, unsere Berge, der Jura, Sungau, unsere Elsasserhäuser, Was tust du am liebsten essen? Knäpfle. Mit oder ohne Fleisch? Es kann sein, ohne. Am liebsten mit Tomatensauce.